Fremde sind wir auf der Erde alle. Tötet euch mit Dämpfen und mit Messern, Schleudert Schrecken, hohe Heimatworte, Werft dahin um Erde euer Leben, Die Geliebte ist euch nicht gegeben. Alle Lande werden zu Gewässern, Unterm Fuß zerrinnen euch die Orte. Mögen Städte aufwärts sich gestalten, Nini weh, ein Gottestrotz von Steinen. Ach, es ist ein Fluch in unserem Wallen, Flüchtig muss vor uns das Feste fallen, Was wir halten, ist nicht mehr zu halten, Und am Ende bleibt uns nichts als weinen. Berge sind und Flächen sind geduldig, Staunen, wie wir auf- und niederweichen, Fluß wird alles, wo wir eingezogen, Wer zum Sein noch mein sagt, ist betogen. Schuldvoll sind wir und uns selber schuldig, Unser Teil ist, Schuld, sie zu begleichen. Mütter leben, daß sie uns entschwinden, Und das Haus ist, daß es uns zerfalle, Selige Blicke, daß sie uns entfliehen, Selbst der Schlag des Herzens ist geliehen, Fremde sind wir auf der Erde, alle, Und es stirbt, womit wir uns verbinden.